Jo, servus, grüß euch und habe die Ehre. Einmal Hardcore zocken, bittschön, gell? Heit einmal ganz anders, sogar ohne Hut. Hab ich vergessen. Wo ist mein Hut? Heißt, mein Hut, mein, wo ist er? So. Na, so wie's ausschaut, werd ich allaa laufen. Jetzt versuch ich einmal, vielleicht springt einer dazu. Wenn's einer hört, dann bitte joinen, weil ich mag jetzt net unbedingt so gern allaa da im Hardcore umeinander hupfen. Wenn ich stirb, bin ich hin. Dann soll's so sein. Schauen wir mal, was das auch so bringt. Haben wir da Licht auch oder so? Sicherer Bereich entdeckt. Ah, sieht man nicht. So, der Denis Russ. Kenn ich nicht. Schauen wir mal, ob da irgendwer wo irgendwo ist. Oder haben mich schon alle verlassen? Ja, so wie's ausschaut, haben mich alle verlassen. Wow. Das ist aber schlecht. Dann brauchen wir da ein Coldplay. Halt. Mandalorian. Ein Brösel? Ich glaub's nicht. Ja, lass dich reinladen. Tolle Show. Und der Coldplay spielt alles andere grad nicht. So. Normal hab ich jetzt die Map eingeschalten, das tun wir mal gleich ändern. Projekte. So, Hotel Grand Washington. Season Pass. Will ich so ein wenig probieren. Osterhasenprojekt. Ah. Jo, was soll ich denn sagen? Jetzt hab ich wieder was vergessen. Boah, ich hab meins wieder eingestellt. Hab ich. Moment, Sekündchen, Moment. Ah, das war das Falsche. Ah, nicht. Ah. Ah, jetzt hab ich's. Gell? Lustig. So, Moment. Ich muss jetzt da meinen Stream. Ach, was? Ja. Anpassen, damit das da auch richtig ankommt. Weiter. Was macht er denn wieder? Der legt mir am Rest. Jetzt. Playlist haben wir auch eine. Und da muss ich da umstellen auf Deutsch, weil sonst findet das keine Sau nicht. Und, oh, Englisch. Ich versteh's nicht. Das stellt sich überall auf Englisch. Und da muss ich da reinschreiben. I, I, I und Division. Wir gehören zusammen. So, speichern. So, jetzt kannt mi vielleicht dann de eine oder andere do aa finden. Wenn's dann Ding. Oder net. De ganze Gaudi dauert jetzt gar net so lang. Weil ich wahrscheinlich eh gleich sterben muss. Ah, ja. Ich habe ein Postfach und ich habe viele Behälter. Und ich hab absolut keinen Plan net. F-Tracking. So, da kann ich jetzt eigentlich eh spielen, was ich lustig bin. Was hab ich überhaupt für en Mist da? Ach so, ja. Ich hab noch gar nix voll, meiner is noch ganz klein. Legen. Ein Mini-Feldweizen praktisch. Zerlegen. Ich brauch jetzt das gleiche Set, das, was ich da hab. Willkommenschat, warum geht jetzt das wieder net? Ach, ich hab's verkehrt geschrieben, ich muss da reinschreiben. Ah. Ja, jetzt. Ba, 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 ba. Bin zu klein. Was noch? Hinzufügen. Muss mei Uhr aa noch e bissel. Rüstung hammer noch. Da hammer Nachladetempo. So. So. Da hammer aa noch was. Das is dann wieder übergreifend. Polycarbonat, scheiße. So. Dann hammer wieder da weiter. Damit's net gar so fad is, schalt ich e wenig en Ton ein. Euch. So. Bereit, Action. Was? Brauch ich einmal die SHD-Scheißbehälter. Was hab ich noch? Hab ich noch überhaupt irgendwas offen? Ah. Hab ich noch Team-Einsätze. Eine der Späherinnen braucht Unterstützung. Begeben Sie sich zur U-Bahn-Station und sprechen Sie mit Marcella. Probieren wir das einmal. Ich werd's mir schon net gleich zerlegen. Gewesen. Gott sei Dank haben sie die Feinde nicht aus der Stadt gelassen, auch wenn wir dadurch mehr Probleme haben. Da stimmt noch was net. Das muss ich noch mehr einstellen da. Weil konstante Bitrate. Oder da wieder was verzählt? Na ja, na, das. Warte mal. Qualität, Lockerheit. Ja. Schauen wir mal. Sie sind vielleicht allein da draußen, aber wir unterstützen Sie. Viel Glück, Agent. Oh, wie erst 145. Dann meistens ins Getümmel. Ich hab ja normal eingestellt im Moment. Globale Einstellung. Auswerten. Mehr kann ich noch net machen, weil ich ja erst 100er hab. Ein 100er. So, haben wir von vorn. Ja. Jetzt wollten wir da laufen. Eine der Späherinnen braucht Unterstützung. Begeben Sie sich zur U-Bahn-Station und sprechen Sie mit Marcella. Eine U-Bahn-Station, die finden wir auch noch. Marcella ist eine der Besten. Wenn sie Unterstützung anfordert, dann ist es dringend. Ja, da scheiß ich mi jetzt schon brutal ab, weil, also ich muss ganz ehrlich sagen, Hardcore is dann doch nochmal was anderes. Kritische Treffermaximierung. Da wieder dabei. Ein Impuls und, oh, kein Schild. Okay. Kein Schild. Okay, das ist gewohnheitsbedürftig. Schauen wir doch mal. Echo entdeckt. Oh, Stirm kariert. Puh. Aha. Aha. Aber gleich mal ein paar Eier. In die. Oh. Ein wenig Affe dran, da, Moment. Oh ja, das wird so leise. Ja, so leise, das ist wurscht. So. Was willst du denn? Der nimmt überhaupt keinen Schaden, ne? War jetzt natürlich schlecht. Oh, da muss ich furchtbar aufpassen. Weil mein Charakter so klein ist. Was ist da? Wo rennt denn der hin? Wahnsinn. Agent, Marcella hier. Die Black Tusk. Jetzt muss ich da in die Dings runter. Ich habe die Energieversorgung lahmgelegt. Wenn Sie runter wollen, müssen Sie sie wieder anschmeißen. Damit kündigen Sie allerdings auch Ihre Ankunft an. Seien Sie vorsichtig. Marcella out. Bin vorsichtig. Ist keiner. Anschmeißen? Wir haben oben Feindkontakt. Ich geh rein. Oh ja. Wo ist er denn? Oh. Ich glaub, du spinnst ein bisschen da hinten. So. Menschen noch ein wenig einsammeln da. Haben wir da? Komm, komm. Meldungen über Funk abgefangen. Hello, everybody. Gegner im Anmarsch! Nehmt das Zeug und macht, dass ihr wegkommt! Negativ, Sir. Wir haben immer noch Energieprobleme. Okay, Delta-Team. Umgebung sichern. Umgebung sichern. Sie lösen das Problem. Ist jetzt der Heat also? Sniper. Was? Guck, guck. Zack. Ei, ei, ei. Haben wir's dann? Ja, der falsche, warum? Okay. Sonst, ach, da ist er, Dicker. Aha. Servus. Wo, wie? Wo is er denn? Da is er. So, noch wer? Nix. Des is gut. Ah, Weitler, servus. Wieder. Jetzt da was. Der Weitler hat joined, awwer er tut sich net schreiben trauen. Ich seh alles. Jetzt hab ich mittlerweile schon drei Bildschirme. Ja, brauchst du irgendwie. Was aa net. Und ich kann den Kram da einsammeln. Tipp, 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 tipp. So, wo geht's denn da raus? Wahrscheinlich wieder en Haufe Zeich auslosen. Okay. Und jetzt? Ah, war's des eh schon? Wenn was Wertvolles dabei ist, nehmen wir es mit zum Theater. Danke, Agent. Teameinsatz abgeschlossen. Dann brauchen wir nur die Kisten da. Da die sechs Stück. Sin da welche da? Na, fünf Stück. Oh, warten wir. Ah, da. SHD is da oben. Ja, mit dem Waffe. So vielleicht. Schaut doch gut aus. Ah, da is einer. So, dann haben wir den einen, dann brauchen wir nur den anderen. Da is ein Nebeneinsatz, dann schnappen wir uns den einmal. Da hinten haben da zwei oder drei. Wenn man dabei allerdings zu viel Krach macht, hören einen die Hyenas. Sehen Sie mal nach dem Rechten, okay? Hallo? Irgendwie heftig. Wieder falsch gedrückt. Ja, ich merk's da wieder mal. Schon wieder. Is doch gar net. Der sieht's aus, glaubst du. Wahnsinn. Ja. So, gehen wir das auch schon näher. Einmal schwarz. Boah. Schon wieder falsch gedrückt. Halten Sie die Augen auf, Agent. So. Ja. Finden Sie die letzte Geisel. Danach kümmern wir uns um die elektronischen Schlösser. So. Die letzte Geisel muss ich finden. Ah, da waren wir eh schon ein paar Mal. Hello. Bist du ein Sniper? So. Sind sie? Wieder frisch drin. Ich seh nicht. Ah, da oben. Okay, den triff ich nicht. Probieren wir noch Leute mit seinem Trainer-Ding da. Da bist. Gut. Gehen wir einfach mal über die Treppen rauf. Komm ich direkt. Oh. Wo ist hier? Ah, da. Wo ist hier? Ich weiß, wie ich meine Freunde raushole. Bringen Sie mich zum Sicherungskasten und ich öffne die Schlösser. Ja, wo ist der Sicherungskasten? Da unten. Also da überall steht. Sind die anderen Ziffern? Keiner mehr da. Gut, hoffen wir, dass das die Schlösser zurückgesetzt hat. Hat daneben geschmissen, der Zipfe. Aha. So. Was ist aber mal so Dinger mit Feuermunition. Ah, da muss eingeben. Geisel gerettet, Mission completed. Oder? Wie gut, dass es Menschen gab, die sich Sorgen um sie machten. Hätten sie keine Hilfe angefordert, wäre das übel ausgegangen. Ja. Was haben wir jetzt da noch ist? Haben wir die depperten Behälter noch? Dann nehmen wir den einmal da. Machen wir die einfach einmal mit. Wo geht's jetzt da raus? So. Gut. Weiß aber ich, das ist da hinten. Nicht. Das ist dann echt einmal um, ja. Von Feinden bewachter Ort erkannt. Eins, zwei, drei, vier, viele. Was sind's denn? Keine Ahnung. Da muss ich rein, da ist so ein Reh. Zwei, drei, vier. Okay. Irgendwo schießt da wer. Geht's ja nicht. Wenn ich das Ding nochmal in die Hand nehme, dann dreh ich aber durch. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Hoch da oben. Ui, schau. Ist denn da? Einmal, zweimal. Und wo ist jetzt das da? Okay. Irgendwie leckt das Ding ein bissel, ha? Hervorragend, schreibt er. Ich weiß es aber nicht. YouTube geht der Stream besser. Hagelt, gell? Muss ich nochmal ein wenig nachjustieren. Aber bei Twitch, glaub ich, hagelt es. Mir sin da a weng in T schraube, glaab ich. Moment. Kann man jetzt da. Durchgang, hohe Qualität. Kann man da. 5000. Okay. So. Der Tourismus. Macht's nächste. Guck mal. Viele. Oh. Alter. En schlechten Platz erwischt, Alter. Zugangsschlüssel entdeckt. Oh. Ja, ganz en schlechten Platz erwischt gehabt. Gut is, dass die da rauskommen. Das war jetzt aber richtig eng, eng. So, wieder einer. Wieder Jäger sind der Hasen tot. Hat schon mal einer gesungen. So, ich brauch da so Nebenmissionsschmarrn. Hab ich nix mehr. Camp White Oak. Oh. Haben wir da noch Pentagon? Das ist ein verlorenes Paradies, ja. Uns da halten. Da hinten ist auch noch eins. Dann nehmen wir die wieder mal mit. Schauen wir mal, was so ist das. Mal rechts. Braucht so Rollerblade, hey, geht das ein wenig schnell, ja? An so ein Turbo, schau hin. Jetzt wetzt er. Wie ist das mit den Pistolen, weil der holt er mit der linken Hand so aus, schau hin. Rollerblade, Rollerblade, Roll. Hey, breiter Blader, wie geht's denn so? So. Warte mal wieder weiter. Eins, zwei, so. Alle kaputt. Yes. Braucht jetzt eigentlich die komischen Knirsche, da muss ich noch mal schauen, ob ich, ich weiß nicht, die verwirrt, ob ich die da irgendwie einbauen kann. Geht's jetzt da rein, oder? So. So. Kiste Nummer 2. Jetzt da wieder. Eins, zwei, eins, zwei. So, wo haben wir den? Moment. Müssen wir da her. So. Und andere Richtung, genau. Wo hier? Gut. Ah, der Twitch, der hängt wie Sau. Das ist ja voll scheiße, oder? Da hab ich irgendwas falsch eingestellt. Hallo? Schießt da einen ins Knie. So, jetzt muss ich das nochmal umdrehen. Also beim Twitch, da hab ich tatsächlich was verkackt. Ich weiß auch net. Ich hab mir's noch net angeschaut, was man da richtig gut einstellt, dass man das. Aber ich hab jetzt da eigentlich, ich hab jetzt da eingestellt 720p. Jetzt machen wir mal auf HD und geben mal 6000 ein. So, Vollgas. Und dann adaptive Quantisierung und Look Ahead. Schaut sich gut aus, glaub ich. Ja, müsst jetzt eigentlich funktionieren, dass da ein besser wird da. Das wird dann blöd, weil es die dann, ja, im Handy wahrscheinlich nimmer anschauen lässt. Ah, da muss ich mal echt testen. Aber das hängt echt. Ja, da ist einer. Oh ja, passt ganz gut. Geht's noch? Und so. So, ich wollt eigentlich grad den SHD-Behälter. So, das war irgendetwas zum Aufmachen. Muss ich dann schon noch machen. Ja, genau. So, jetzt bauen wir den da. Geht einer. Schwer gepanzerte Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. So, dann da rein und dann dumm rum und rauf. Jetzt da, da geht's auch. Also. Nee. Hä? Okay. Oh ne, da muss ich doch da rein. Oh, das war's jetzt gar nicht mehr. Hilfe! Aber ich muss da, glaub ich, schon rein. Ja. Irgendwie funktioniert der Stream da nicht. Da steht zwar hervorragend da drauf dann, da. Bitrate 4000 irgendwas. Ja, wird schon passen nachher. Jetzt hagelt's auch grad bei mir so, weil ich so bei anzeigen muss. Ja, mal einer, wenn bei Twitch drin ist, einmal schreiben, wie die Qualität ist, weil so, wie schauen wir's dann an bei der Aufzeichnung. Ah! Da war die Tür. Ja, da ist. Und da? F-Türe. Was haben wir denn da jetzt? Noch weiter, okay. Aber Waffenkisten. Das ist ein Hyäna-Schlüssel. Schwer gepanzerte Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Okay, halt oben da. Da. So. Was hammer jetzt da? Au. Geht's wieder. Oh, ja, die rammen dann glei auf. Ein Rasenmäher steht. Gut. So. Bringen mer dann da nochmal zurück. Aber das mit den Twitch-Dingsbums, das muss mer echt. Das muss mer noch genau anschauen. Aber irgendwie noch kein Plan net. Jetzt das so anschauen. Kannst du Wiederholung auch streamen? Bringt das für einen Sinn? Das aufnehmen und dann einfach später streamen. So, das ist ja. Ja, ich weiß auch net, ob das was bringen soll, gell? Eh wurscht, aber auf YouTube haut's auf alle Fälle hin, die Gaudi. So, was hammer jetzt da? Das war jetzt das mei Set. Jetzt muss ich mal schauen, ob ich das Dings gekriegt hab. Oder ob man die nur einmalig kriegt. Ich glaub, ich denke zu wissen, dass ich sollte die in der Kiste. Das war natürlich schon genial. Postfach, na schau. Benanntes Objekt. Wo bin ich? Und das aufmache? Und? Ein leises Brüllen. Alter, das braucht keine Sau. Ich hätt gern die Knieschoner. Aber ich glaub, das wird nix. Ich hab's im anderen Charakter, glaub ich, zwar. Da ist wieder irgendwas faul im Staate. Haben wir in der Bibliothek? Also, das ist eh voll. Know-how. Ja, das Gleiche drin. So. Bett. Widerstand gegen Störungen. Gut, braucht man nicht. Was hab ich denn überhaupt alles? Eh nix. Einen Heartbreaker haben wir. Ein Dilemma haben wir. Ja. Dienstleisterhandschuhe hätten wir. Rückgrat haben wir, den brauchen wir nicht. Aber die Knie hab ich nicht. Nö. Halt in der Kiste. Scheiße, Alter. Das war jetzt, ist ja nix gut. Ist ja beschissen. Da kein Mod nicht dran. Aha, da hab ich keinen Mod. Passt. Ist da? Welle. Ist er? Welle? Eh schon am Puls dran. Ist wahrscheinlich speizi schöner. So, aber das war's dann eh schon wieder. Aber dann vielleicht. Das muss langsam sein. Ja, das war's jetzt eh schon wieder. War jetzt eigentlich ein Ausnahmestream. Ich wollt jetzt grad einmal probieren, ob's funktioniert. Normalerweise, wisst ihr eh, bin ich in der Nacht da und nicht am Abend. Jetzt war's halt einfach einmal, ja, ein Probeteilchen. Bekleidung. Bringt aa nix. Aber die Hasenohren, die glaab ich, wennst da mit, die musst du üwwerall da spielen, die gibt's net übergreifend, gell, hammer's gesagt. Dann die so, mir gefallen's net. Oh, die Schlapper. So, jetzt glaab ich, passt's. Hammer jetzt da noch mehr e wenig ebbes? Un eh schon wieder. Ich hab da gar nix ausgebaut, das is so e Scheiß. Aa noch een. Ach, halt, genau. Ja, dabei sein, ich hab ja e wenig so en Krampf eingesammelt. Na, logisch, die kann ich net haben. Die hat da irgendwo eingeklatschen, oder? Hallo? Hab ich net. So. Achso, das is eh voll. Jetzt da. Vorteile. Granaten. Was hammer da? Materialien zu erhalten. Das allgemeine Munition. Und das is verkehrt. Also 5 kostet. Eh schon alle Granaten brauch ich net. Genau. Dann kriegen mer e wenig mehr. So. Wiedersehen. Ja, bis zum nächsten Mal noch. Servus. Ich denk mal auf die Nacht irgendwann einmal. Oder in der Nacht, gell? Oder mal wieder spontan. Servus, pfiat eich, habe die Ehre.